Ja, für alle, die mal nicht so gut drauf sind und denken, äh, ich lachen? Nee. Also hier das Negativlachen. Ich bin schlecht drauf lachen. Ha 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 ha. Ha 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 So, ich habe das, irgendwann kommt der Lachreflex und ich kann nicht anders und komme einfach in die normale Freude und lache wirklich, wirklich hier aus dem Herzen heraus, was für ein Schwachsinn ich da mache, ja. Ja, oder so aus dem, ach, man hat mal so richtig so die Selbstmitleid, aber, ja, ich bin der Ärmste, es gibt keinen, der es schlimmer hat wie ich, definitiv nicht, ja, du nicht, ich, ich. Scheiße, doch nicht. Okay, du besser. Du hast es schlechter, du hast es schlechter. Ich gebe mich geschlagen. Ich hab's gut Diese ganze Scheiße Ich wünsch Schönen Tag